Egal ob du denkst, du bist zu klein, zu groß oder du hast nicht genug Stretch oder deine Füße sind zu groß oder deine Arme zu lang, egal was Leute dir über dich sagen und du willst tanzen, tanze einfach. Lass dir von niemandem was sagen, hab das Selbstbewusstsein, denn das hab ich auch gemacht. Mir wurde auch gesagt, du bist zu klein für diese Sachen, du bist zu groß für diese Sachen. Zu groß wurde mir nie gesagt, aber zu klein, da hab ich sehr oft gehört. Aber das hat mir eine Rolle gespielt, denn ich hab mich davon nicht entmutigen lassen. Ich hoffe, du lässt dich davon auch nicht entmutigen. Das heißt, wenn du an dich glaubst, ich glaub an dich auf jeden Fall. Also nutze dein Talent und tanze für die Welt.